Und ich habe schon gesagt, ich komme aus Indien und Sie wissen das schon, wir haben schon auf dem Video gesehen, diese Ahmadiyya Jamaat ist eigentlich in Indien gegründet worden. Und ich habe mir gedacht, ich bin heute ein Vertreter, nicht nur von der katholischen Kirche, sondern auch von der Geburtsort von ihrer Gemeinde, also aus Indien. Ne? Also ich glaube, ich bin der einzige Inder hier, oder? Glaube ich. Ja, liebe Schwestern, liebe Brüder, als katholischer Priester aus Indien freue ich mich sehr, heute vor Ihnen sprechen zu dürfen. Es ist für mich eine besondere Ehre, mit einer Gemeinschaft in Kontakt zu treten, die sich dem Frieden, der Nächstenliebe und dem Dienst an der Gesellschaft verpflichtet fühlt. Die Ahmadiyya Muslim Jamaat wurde, wie Sie alle wissen, im Jahr 1889 in Guwahati in Indien gegründet. Als jemand, der selbst aus Indien stammt, weiß ich um die reiche spirituelle Vielfalt unseres Landes und auch um die Herausforderungen, mit denen religiöse Minderheiten dort zu kämpfen haben. Zusammen mit Muslimen und vielen anderen Religionen sind auch wir Christen eine Minderheit in Indien. Trotz ihrer indischen Wurzeln wird die Ahmadiyya Jamaat in Indien bis heute nicht offiziell als muslimische Glaubensrichtung anerkannt. Schätzungen zufolge leben in Indien etwa 100 bis 200.000 Ahmadiyyas. Die genaue Zahl ist schwer festzustellen, da viele ihre religiöse Zugehörigkeit aus Angst nicht offen zeigen. Doch was beeindruckend: Trotz aller Herausforderungen bleibt die Gemeinschaft aktiv, friedlich und standhaft. Ein zentrales spirituelles Ereignis ist die Jalsa Salana in Guardian, eine jährliche Versammlung, die Zehntausende Gläubige aus Indien und vielen anderen Ländern anzieht. Diese Jalsa ist nicht nur ein religiöses, sondern auch ein gesellschaftliches Zeichen für Einheit, für Friedfertigkeit und auch für Treue zu den Prinzipien des Glaubens. Besonders bemerkenswert finde ich das Engagement der Ahmadiyya in den Bereichen Bildung, soziale Dienste und interreligiöser Dialog. Schulen, medizinische Campus, Hilfsaktionen, all das wird oft mit bescheidenen Mitteln, aber großer Hingabe durchgeführt. In einem Land wie Indien, das mehr als 1,4